Glotzet mit großen Augen zu nem übere, sieht, wenn er sich de Schnauz abschleckert, und hört ihn zfriede knurre. Do denkt der Drache: Dem schmeckt's meine. Vielleicht wär das auch etwas für mich. Ich gang mir so ne Sach go suchen. Er ist weitergetrottet und hat überall rumgeschaut, aber natürlich nie ein totes Schaf gefunden. Auf einmal sieht er einen Felsbrocken, der zufällig ein bisschen ähnlich ausgesehen hat, so weiß und innen ein bisschen rot. Der Drache schiesst auf den Stein los und beisst rein. Oh, das ist aber nicht gut. Und zwei Zähne haben wir abgebrochen. Ich bin dann schon ein unglückliches Geschöpf. Jetzt muss ich mein Lebtag Gras fressen. So ist er traurig weitergewandert. Gegen den Abend kommt er zu einem grossen Baum an. Auf dem ist eine Schar Affen rumgeklettert. Sie haben geschnattert, sind von einem Ast zum anderen gegumpet und haben's lustig gehabt. Da denkt der Drache: Hui, da ist glatt. Da muss ich auch mal probieren. Schnurstracks klettert er auf den Baum rauf und hängt sich an einen Ast an. Aber natürlich ist er viel zu gestabig und schwer gsi und mit einem Mordskrach auf den Boden plumpset.